Heute ist die 203. Sendung. Oh. Und wir haben gestern Abend, hallo ihr Lieben, und wir haben gestern Abend gedreht. Und der Hans-Jürgen ist, glaube ich, noch ein bisschen müde. Und ich konnte auch nicht schlafen die Nacht. Aber Echt nicht? Scheiße, ne. Entweder weil Vollmond war, keine Ahnung warum. Jedenfalls, egal. Hallo zusammen, heute wieder Neues aus der Werkstatt. So, wir haben heute die 203. Sendung und wir haben ein Paket bekommen. Das ist, glaube ich, wird spät angekommen, aber ist auch egal. Und wir haben schon mal zur 100. Sendung von dem gleichen Menschen. Von demselben sogar. Von dem gleichen. Demselben nicht, der gleichen. Derselbe. Ah, das ist derselbe, stimmt. Nicht der Derselbe gleiche, ist der gleiche, aber der gleiche ist nicht derselbe. Das ist ein Klugscheißer. Scheiß Ausländer. Auf jeden Fall wieder aus Felden am... Ich bin Engländer, deswegen kann ich das sagen. Deswegen sagt er das. Aus Felden am Wörthersee. Ja. Vom Sehr Daniel. Daniel, wir sind geflecht. Herzlichen Glückwunsch. Zur 200. Folge. Und er hat das damals schon... Echt spektakulär verpackt. Blende das doch jetzt mal ein. Da. Guck mal. Glückwunsch zur 100. Sendung. Achtung, Gläser. Ja! Felden am Wörthersee. Ach, ist das nicht schön. Das sollten wir aber würdigen, ne? Ja. Und ich vermute, dass da vielleicht das Gleiche wieder drin ist wie letztes Mal. Guck mal, weißt du, was hier sogar drauf geschrieben hat, Holger? Was denn? Wir sollen hier den TX20 verwenden, um die aufzuschrauben. Weißt du, warum der das draufgeschrieben hat? Nee. Weil wir von Werkzeug keine Ahnung haben. Danke dafür. Oh. Aber TX20, welcher ist denn das? Guck mal her, komm Basti. Er hat so eine schöne Kiste, ne? Guck mal, jetzt sucht er da einen TX20. Ja, das ist In ja alles so diesem durcheinander. Wir hatten das durcheinander Das ist, gemacht. weil er das immer so zufeuert, der Herr Bartsch. Da steht auch drauf, was drin ist. Ja, ich nehme den hier. Okay. Was denn? Nee. Junge. Ach, das sind die falschen. Meine Augen werden auch nicht mehr besser. Hast du denn? T20. Hast du eine Bohrmaschine? Ich habe ein Rad. Hier, warte. Einmal. Zweimal. Ah, guck mal hier, das geht doch. Ratzfatz. Jürgen, es könnte sein, dass wir vielleicht gleich wieder Gerstensaft haben. Oh. Mega geil. Aber schlimm wär's nicht. Aber der hatte doch eine Telefonnummer drauf, oder? Ja, hat die Telefonnummer draufgeschrieben? Ja. Aber keine Vorwahl von Österreich 0043? So kann sein. Nee, Deutschland Nee. ist. Deutschland ist. Deutschland Österreich ist 004. 049. Wir haben 049. Also Vorwahl, ich meine 0043. Mein 043 ist Österreich. Wann mache ich auch schon mitgucken? Danke. Okay, es ist Bier drin. 0043, sag ich ja. Den rufen wir jetzt einfach mal an. Junge, macht er sich eine Mühe. Ist das lieb? Was steht da? Österreichischer Adventskalender. Ja, so sehe ich das auch. Fass du hinten an, ich fass hier vorne an. Heute ist der erste Advent, ne? Heute ist der erste Advent. 203. Folge, erster Advent. Pass auf, ich lese mal vor. Es ist schon wieder 100 Folgen her, als ihr die erste Jubiläumsbox bekommen habt. Nun ist es wieder soweit, dass ihr die Bausteine für eine kleine Fete bekommt. Die Bausteine für eine Fete, ja. Ihr habt es euch redlich verdient und es sollte für jeden was dabei sein. Für mich ist schon mal was dabei. Bitte macht weiter so, trotz mancher grundloser Kritik. Schöne Grüße aus Felden am Wörthersee. Ihr hattet das letzte Mal leichte geografische Probleme. Das ist in Kärnten, wo man das Schloss am Wörthersee gedreht wurde. Super nett, vielen, vielen Nächstes Dank. besetzt. Tempel ist, ja. Oh, das ist natürlich Pech. Okay. Erreiche ich leider nicht. Oh, guck mal. Das ist der Hammer. Für dich ist auch was zu essen dabei. Der riecht doch ab und zu so. Oh Mann, ey. Hier, das ist für dich. Komm her. Hier, Du hast doch einen Hund. Ja, ab ins Körbchen. Komm, mach. Das ist ja geil. Aber guck mal, das ist auch, guck mal wegen deinen Zähnen. Dann kannst du schön die Zähne frei beißen. Wenn die auch von uns. sauber von Genau. Leckerli für den Hund. Also, das nützt alles nichts. Nee, das nützt nichts. Wir müssen erst die wichtigen Vielen, vielen Sachen. Dank auf dich, auf die 300. Sendung. Dann
wenn wir hoffentlich wieder so ein Paket bekommen. Ganz lieb von dir. Ich wollte dich gerade versuchen anzurufen, hat nicht geklappt. Vielleicht treffen wir uns mal zwischendurch. Irgendwo. Genau, wir kommen mal vorbei in Österreich auf der nächsten Durchfahrt. Vielleicht sogar nächsten Sommer schon. Vielen Dank und Zum Wohl. auf dich und auf uns und das weiter. Heute ist der 1. Dezember, ne? Und der 2. Was sind? Und der 3. und der 4. Super, ach, das ist ja alkoholfrei. So. Vielen Dank dafür. Und komm, heute Neues aus der Werkstatt geht weiter. Komm, Ja, ich komme gleich. komm. So, ein Hermann T4 von Baujahr 2009. Der Wagen hat gelaufen. Ja, hat er auch. Wie war denn gelaufen? Zeig doch mal an das Ding hier. Zeigt Service an, ja, auch gut. Mädchen. Was hat er? Kilometerstand habe ich noch nicht, dann wird er gleich anzeigen, weil er jetzt mit der Service noch blinkt. Der Wagen hat folgendes Problem: Klopfgeräusch im kalten Zustand. Boah, das Bier stößt aber ganz schön auf. 169.000 hat er gelaufen, 169.279 hat er gelaufen. Das Problem ist, er macht es nur im Kalten. Jetzt müssen wir mal gucken, ob der kalt genug Der ist. die Temperatur. Da kannst du wieder nicht sehen. Nee. Haben sie eine Anzeige gespart. Schalte mal aus. Hast du das geklopft? Ja, ich habe nicht geklopft. War's das? Ja, ich habe jetzt gerade was gehört. Ja. Das hast du anders, wenn du auf die Karosserie Ja, haust. Bock, Bock. Ja. Ja. Da. Ja. Da. Da. Soll ich mich mal reinsetzen? Weil ich muss den anderen ausmachen dann. Der macht's ja so nicht von alleine, oder? Weiß ich nicht. Ja, setz mal rein. Ich fahr mal rum, guck mal von unten. Mach noch mal aus. Mach mal aus. Bock. Mal gleich, wenn ich oben bin. Aber war so, als wenn du gegen die Karosserie gehauen hättest, ne? Ja, Bock, Bock, aber es kommt aus dem Motorraum. Oder Getriebe. Oder Getriebe. Oder Zermassenschwung hat. Oder zwei Massenschwungrad. Oder irgendwas ist kaputt. Oder so. Eigentlich hilft ja auch immer Bauschaum bei Geräuschen. Da muss man nur einsprühen, ne? Richtig rein. Dick genug einsprühen. Mach noch mal. Mach mal aus. Mach noch mal. Boah, da. Das ist ja. Ja. Start noch mal. Still auf die Kupplung. Jo. Dann mal los. Bitte mal drauf. Ja. Los. Machst du irgendwas? Trete mal drauf und lasse los. Hast du irgendwas gemacht? Ich trete drauf und lasse los. Ja. Weißt du, was das anhört? Jetzt Zwei machst du einen Schwung. Ja. Lass mal laufen. Boah. Mach mal aus. Mach noch mal. Wird ein bisschen leiser. Der Wagen ist, als wärmer wird. Holger, Ja. das hört sich aber an, als wenn es dann schon fast im Endstadium wäre, dass es auf einer Seite hängen bleibt, oder? Ja. Okay, ich hole mal zwei Massenschwungrad, um das zu erklären.
Mach ein bisschen Platz, Schatz. Was? Was? Boah. Okay. Oh. 2 Massenschwungrad. Wofür sind 2 Massenschwungrad da? Bei Dieselmotoren, je nachdem, bei Benzinmotoren gibt es mehrere Einspritzvorgänge pro Verbrennungstakt. 1, 2, 3, 5 bis zu 8 Einspritzungen oder 10, je nachdem, was das für ein Modell ist. Dadurch kommt es zu Schwingungen. Diese Schwingungen werden über den Kolben, über das Pleuel in Kurbelwelle. in die Kurbelwelle ins Getriebe abgeleitet. So. Damit das nicht ins Getriebe reinkommt, gibt es ein Ein Zwei-Massenschwungrad. Das Zwei-Massenschwungrad gleicht quasi diese Schwingungen, die da entstehen, aus, indem es sich hin und her bewegen kann und gegen diese Feder, die man hier sieht, da sind mehrere Federn drin, gegen diese Federn drückt und somit die Schwingungen nicht in das Getriebe reingehen, weil das Getriebe sich sonst selbst zerlegen würde. Also die Kraft wird ja hier drauf übertragen, hier drüber. Über die Kupplungsscheibe. Das ist auf der Kurbelwelle drauf. Dann kommt hier der Kupplungsautomat und die Kupplung, Mitnehmerscheibe. die hier drauf sitzt. Hier sitzt das Getriebe drin. Und die Schwingungen werden hier in dem Zwei-Massenschwungrad absorbiert und werden nicht ins Getriebe weitergegeben. Dadurch schonender Lauf, weniger Verschleiß vom Getriebe. Ja, und einfach. Dass das Getriebe einfach länger hält. Genau, Schwingungen werden weggedämpft. So, prüfen kann man das. In der Regel merkt man das, dass so ein Zwei-Massenschwungrad kaputt geht, wenn ich den Motor ausmache. Das heißt, ich drehe ihn am Schlüssel rum, mache ihn aus und dann geht der Motor ja meistens in eine bestimmte Stellung zurück. Dann läuft aus und dann macht er zum Schluss nochmal so. Bopp. So, und das gleicht das Zwei-Massenschwungrad aus. Wenn das kaputt ist. Auch das gleicht es aus. Auch das gleicht es aus. Ja. Und wenn es kaputt ist, das heißt, das Fett da drin zu hart, die Federn kaputt, die Mechanik hier drin kaputt, dann merkt man beim Ausschalten, wenn es hin und her geht, dann geht es klack, klack. Und wenn es das anfängt, dann weiß man, das Ding stirbt gerade. Muss ich jetzt bei dem Wagen sehen. Und, genau hören haben wir das ja auch ein paar Mal außen angemacht. Da haben wir nichts gehört, sondern im Startmoment. Und der Kunde sagt, es ist hauptsächlich im kalten Zustand. Und es kann daran liegen, weil das Fett, was hier innen drin ist, also hier, das hier ist dann normalerweise mit Fett zugemacht. Und dieses Fett, was da drin ist, verharzt mit der Zeit. Und dann kann das ganze Ding so aussehen. Das hier ist also Fett. Ja, das ist ganz hart und je Dann wärmer können die der Federn Wagen nicht mehr da dann drin wird, arbeiten und sich nicht mehr richtig bewegen. und je wärmer der Wagen wird, der sagt ja, im warmen Zustand ist das Problem nicht. Je wärmer der Wagen wird, dann wird das Fett wieder ein bisschen weicher. Und das spricht eigentlich auch dafür, dass es dort das Zwei-Massenschwungrad ist. So ein Zwei-Massenschwungrad muss halt eine Lebensdauer so um die 200.000 Kilometer, je nachdem wie viel man startet, je nachdem wie viel Stadt man fährt und je nachdem wie man das eben benutzt. Wenn man eine Kupplung tauscht, immer das Zwei-Massenschwungrad mitmachen. Selbst wenn ich bei 150.000 Kilometer die Kupplung tauschen muss, mache ich das Zwei-Massenschwungrad immer mit neu. Weil 100%, 50.000 Kilometer später kann ich es wieder ausbauen und dann das Zwei-Massenschwungrad erneuern. Ja, es gibt einige Hersteller, die machen mittlerweile, oh, so schöne Musik haben auch hier, ne? Die machen jetzt mal aus, die Musik, ne? So, eine schöne Hintergrundmusik, da müssen wir ja GEMA-Gebühren bezahlen. Es gibt einige Hersteller, die bieten dann an, das Zwei-Massenschwungrad rauszunehmen und dort ein normales Schwungrad reinzumachen mit einer Kupplung. Also einige sagen, könnt ihr mal hier in die Kommentare reinschreiben, die damit Erfahrung gemacht haben, ob die Erfahrungen gut sind oder schlecht sind. Ich habe schon einige gehört, bei Opel gibt es da, es gibt für einige Fahrzeuge, ne, das ist von einigen Herstellern, Look bietet sowas an, Sachsen bietet sowas nicht an. Also ihr könnt ja mal in die Kommentare... Sagen wir mal so, die bauen das ja nicht umsonst da ein. Ne? Ja, klar, das hat ja seinen Sinn. Die wollen ja auch Geld verdienen. Nee, Ja. Quatsch. Und ich kann mit einer Kupplung bzw. mit einer umgebauten Schwungscheibe, die diese Torsion hier nicht hat, nicht schneller schalten. Nee, das ist Quatsch. Ja, aber ich habe schon welche gehabt, die haben gesagt, können Sie mir das umbauen? Da kann ich ein bisschen schneller schalten. Nee, es geht gar nichts schneller.
Ja. Und so schnell wie mit dem Automatikgetriebe kann ich mit dem Schaltwagen Schreibt doch sowieso mir in nicht die schalten. Kommentare rein, eure Erfahrungen damit. Erfahrungen damit. Das ist super. Ja. Dann können wir gucken, lesen noch doch einiges durch von den ganzen Kommentaren. Dann haben wir auch ein bisschen mehr Erfahrung. Da sind aber schöne Anregungen dabei. Ist ja auch Die echt super. Community mal ein bisschen dazu befragen. Und was auch wichtig ist, wenn euch das gefällt, hier Daumen hoch und abonnieren. Ne? Kostet ja nichts. Ja, gut. So, und jetzt habe ich noch einen BMW. Oh. BMW aus Freude am Zahlen. Das wird teuer. Also da ist ein 3-Liter-Motor drin. Hier sind 5er BMW vom Baujahr 2011. Und ich habe ja vorhin schon gesagt, das wird teuer. Weil ich habe vorhin schon mal so beim Starten schon mal was gehört. Standheizung ist an, ne? Was? Standheizung ist an. Ne, der hat den Dings an, nicht Standheizung, sondern den Zuheizer. Zuheizer. Ne? Zuheizer ist ein Heizgerät, was im Fahrzeug, bei diesen Fahrzeugen häufig verbaut ist. Der Zuheizer springt an, sobald ich den Motor im Kaltstart starte, damit sofort warmes Wasser in den Innenraum transportiert wird. Der fahrzeugeigene Lüfter wird ja eingeschaltet, dadurch, dass ich die Scheiben frei habe und ich kriege warme Luft rein. Weil der Diesel einfach nicht so viel Abwärme hat und deswegen bauen die einen Es Zuheizer. dauert ja ewig, bis so ein Motor heiß ist. Die öfters mal Probleme haben, wenn das bestimmt schon mal gesehen habt, steht so ein Auto und das qualmt ohne an der Seite raus. Das ist, wenn die innen drin versotten, die Zuheizer. Die machen auch genug Ärger. Bei dem Wagen auch, dass die Strom ziehen. Also das mit den Zuheizen ist auch so eine... Das ist so eine zweifelhafte Erfindung. Ja. Das Problem ist daran, die Frau fährt morgens früh Brötchen holen, fährt los, startet, der Zuheizer springt an, die fährt bis zum Bäcker, macht den Motor aus, geht aus. Zuheizer kann sich nicht frei brennen. Ja, geht relativ schnell wieder aus, der Zuheizer. Und Kraftstoff hängt unverbrannt noch im Auspuff drin. So, jetzt fährt sie wieder, fährt nach Hause, das gleiche Spiel wieder, fährt noch ein Stück, fährt das Kind zur Schule, wieder zurück. So, das macht sie 3, 4, 5 Mal. Und irgendwann kommt dann der Moment, wenn das Nummernschild abgefallen ist, dass dann sie ein Stück länger fährt, lässt den Motor länger laufen, steht an der Ampel irgendwo und es qualmt wie die Hölle. Das ist, wenn er sich dann anfängt frei zu brennen. Schöner ist natürlich eine komplette Standheizung, die ich vorwählen kann, dass ich ein warmes Fahrzeug morgen starte. Wir haben auch schon Karneval, ne? Also wir Das sind war nicht lustig, ne? Jetzt haben wir schon fast Weihnachten. So, Aber ist doch Karnevalszeit. ja, aber ich glaube... Jana, das K muss andersrum. Oh, guck mal, liegt am Boden, falls du suchst. Mir fällt immer wieder ein Nummernschild runter. Ja. Ich habe aber so viel Saugnäpfe haben wir da dran gehabt, dann haben wir immer angelegt. So, auf jeden Fall. Die Frage ist, ob der noch Weihnachtsgeld hat und vielleicht noch ein bisschen Geld für Karneval. Ich glaube eher nicht. Na, lass mal hüpfen. Attention, ich starte den Wagen. Attention, please. Da hatte vorher beim Starten hatte schon Klock gemacht. Gib mal eben Gas. Ah, Läuft auch nicht auf allen Zylindern. Guck das mal. ist aber nicht mehr Einspritzdüse. Ah, das ist nicht mehr Einspritzdüse. Kolben. Pleulager. Er ist doch hier hingefahren, also. Ah, das tut weh. Also, wenn ein Mechaniker so ein Geräusch hört, dann, das schmerzt. Aber Sehr wahrscheinlich Pleulager. Guck mal, wir zeigen das mal drin am Motor. wie das in Natur aussieht. Das ist sehr wahrscheinlich ausgeschlagen, weil wir in dem Moment, wenn wir Gas geben, ja noch ein härteres und lauteres Geräusch hören. Ja, weil Last drauf Herr ist. Schäfer, wach werden! Ist gerade wach geworden. Moin! Kannst du nicht die Angestellten wecken? Ja. Kann ich So, Pleulager. Kolben, Pleulager, Kurbelwelle. So, aber dem kann man es schön sehen, der hat auch einen Pleulagerschaden. Und hört man das Geräusch? Hört man das Geräusch? So, in dem Moment, wenn wir Gas geben, kriegt er richtig Druck drauf und das Pleu fängt an zu... Das ist genauso an. Kurbelwelle geht nach unten, Ja. Kurbelwelle geht wieder hoch, Und dann kommt dieser nimmt das Bock. Pleu mit und dann jedes Mal haut es dann Genau. drauf. Merkt euch mal das Geräusch.
Und jetzt Jetzt nochmal haben wir das Geräusch zum mal draußen. Auto. Habt ihr gemerkt, das Geräusch? Geh vor, Basti. Ich komm hinterher. Mich vermisst ja keiner. Achtung, habt ihr das noch? Mach mal. Wir will nicht mehr anspringen. Achtung! Das geht so weit, bis das Pleuel, Hört sich genau so an. ja, bis das Pleuel abreißt, verklemmt sich irgendwo und dann kommt die Kurbelwelle hoch und dann geht es und dann ist es Schrott. Ja. Wir werden mit dem Kunden sprechen, weil der Motor muss auf jeden Fall auseinandergenommen werden. Ja, den werden wir aber zum Instandsetzer bringen, weil wir es echt die nächsten 2 Monate nicht leisten können. Wir so viel zu tun haben, dass so große Arbeiten wir im Moment nicht durchführen können. Klappe zu, auf tot. Klappe zu und sollen wir mal Werner gucken? Orbi gehen? und Orbi. Und wir lassen mal ein bisschen mit Werner kommen. Stellen uns einfach da neben ihn und gucken, was er sagt. Hat er immer einen Spruch, hat er ja immer drauf. Das taugt nicht bei dir mal. Wir wollten mal gucken, was du machst. In welche Richtung liegt denn deine Vermutung, Werner? Was bist du überhaupt noch machen? Ach, alles Spiegel locker. Dann hier Startschwierigkeiten, wenn Fahrzeug warm ist. Kupplungspedal muss dabei sozusagen in Bodenblech gerammt werden. Der springt ja normalerweise, kannst du ja noch starten, wenn die Kupplung getreten hast. Ja. Jetzt müsste man den Kunden mal anrufen, ob der wirklich keinen Mucks macht. Dann wäre der Kupplungsschalter und der Anlasser ein. Kupplung muss dabei sozusagen im Boot. Ah, okay. Das heißt, Ja, okay. erst wenn die Kupplung ganz bis unten hingetreten ist, dann kannst du den... Startschwierigkeit, wenn Fahrzeug Ja, warm ist. Kupplungspedal vermutlich. muss dabei sozusagen ins Bodenblech gerammt werden. Bei kaltem Fahrzeug recht unauffällig. Ah, okay. Gut. Ja, klar. Das wäre die Logik. So wie er das erklärt, dann beschreibt, hier unten ist an der Kupplung ist ein Kupplungsschalter dran. Ne? Man tritt die Kupplung. Der sitzt da unten drin, der Kupplungsschalter. Und erst wenn man die Kupplung ganz durchgetreten hat, kann man den Wagen starten. So, jetzt habe ich halb durchgetreten, geht nicht. Ich trete zwar weiter durch. Dann kommt er. Ja, also nochmal. Ich halte jetzt hier in Startstellung, trete durch. Und da, ganz unten. Kommt doch erst ganz unten, Werner. Dann müsstest du schon mal vorher kommen. Das ist ganz bestimmt, hast du ganz bestimmt recht mit dem Kupplungsschalter. Ja. Aber, Ja. Guck mal, jetzt guck mal, ich bin schon fast ganz unten ja. und dann muss ich richtig durchdrücken. Wer kauft denn so ein Auto als Schaltwagen? Kann man so ein Auto kauft man als Automatik. Guck mal, wie viel Extras der hat. Und dann als Schaltgetriebe, Ja, vielleicht hat den irgendeiner bestellt und hat er als Zweitwagen gekauft, ne? Da, als ja. Zweitwagen. Ja. Nicht als Zweitwagen, zweite Hand, Entschuldigung. Weiß ich. Ja, das sind ja meistens Preiswerte, ne, wenn die kein Automatikgetriebe Ja, aber so ein haben. schönes Auto, klar, hast du recht. Ja. Das ist ja eine riesen Ladefläche. Das ist wie so ein... Standlichtbühne Lieferwagen. links geht manchmal, ja, also, aber auf jeden Fall eine ganze Liste hier. Ja, viel Freude, Herr Hochhausen, Danke. viel Spaß. So, ich würde sagen, wir, Werner, schöne Wand hast du. ja, Sieht das echt ist cool die aus. Weiterentwicklung. Die Wir hatten ja Weiterentwicklung. erst auf der einen Seite so eine Wand hingemacht und dann hat er gesagt, will ich auch haben. Weißt du, was das Geilste ist, was ich hab? Für Unbefugte. Ne? Ja. Weißt du kennst ja Holger, ne? Der spielt ja immer überall rum, ne? Hast du... Wenn er jetzt Der hat so nicht mehr. Also sobald er hier dran Ganz geht, normal geht das ist der Ding auch los. nicht, ne? Ja, ganz normal, aber ganz normal bist du auch nicht, ne? Aber das passt ja gut zu uns, ne? Tschüss, ihr Lieben, gute Zeit. Macht's gut. Bis zum nächsten Video. Ja. Tschüss, Werner. Tschüss, Werner. Tschüss. Werner sagt auch Tschüss. Tschüss. Hat Spaß gemacht. Bis zum nächsten Mal. Ciao.